Diktate aus dem deutschen Schrifttum Ernst Kreuder auf der Brücke Die Straße führte über die große Brücke. In der Mitte des Stromes lag eine dicht bewachsene, längliche Insel. Die Brückenpfeiler waren ungewöhnlich stark, wie kleine Türme. Das Sonnenlicht spiegelte und blitzte auf den Wellen, glitzerte. Von hier oben sah das Wasser dunkelgrün aus. Zwei Rennboote fuhren um die Wette, Achter mit Steuermann. Die Steuermänner brüllten durch ihre Trichter ihre Mannschaften feuernd an. Ein Drehorgelmann spielte leise ein Lied am Brückengeländer. Wir warfen einige Groschen in seinen Teller. Der alte Mann blickte starr geradeaus. Während die Rennstrecke der Boote nach Minuten gezählt wurde, stand er hier oben mit seinem Überfluss an Zeit, spielte ein Lied und wartete auf nichts mehr. Wir ließen die Brücke hinter uns und folgten der Landstraße, die durch den Stadtmüllerwald führte. Und hier habe ich die Brücke hinter uns und folgten der Rennstrecke.